Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Louvena der ganzen Gabe an Jesus, siebender Tag. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr Jesus Christus, Sohn des Vaters, sende jetzt deinen Geist über die Erde. Lass den Heiligen Geist wohnen, in den Herzen aller Völker, damit sie bewahrt bleiben, mögen, vor Verfall, Unheil und Krieg. Möge die Frau aller Völker, die selige Jungfrau Maria, unsere Fürsprecherin sein. Amen. Betrachtung Ich schenke Schätze der Gnaden, wenn ihr in gänzlicher Armut seid. Wenn ihr eure eigenen Hilfsquellen habt, auch in wenigem oder solches sucht, seid ihr nur auf der natürlichen Ebene und folgt so dem natürlichen Lauf der Dinge, der oft von Satan gestört wird. Keiner, der alles erörtert oder erwägt, hat je Wunder gewirkt, nicht einmal unter den Heiligen. Es wirkt mit Gott, wer sich Gott hingibt. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Oh Jesus, ich gebe mich dir hin. Sorge du. Jesus, ich vertraue auf dich. Amen. Jesus, ich vertraue auf dich. Amen. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Erbarme dich, unser Gott Sohn Erlöse der Welt Erbarme dich, unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich, unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich, unser Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringen, erflehe uns diese Gnade Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade Dass wir die Liebesflamme, oh himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade Dass die aus deiner Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens Dass das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade Dass deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade Dass wir die von deiner Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben möge, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Bitte für uns, o heilige Gottesmutter Auf das wir würdig werdende Verheißungen Christi Lasset uns beten, gütiger Gott Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben Höre auf ihre Fürsprache Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit Derenst aber gib uns die ewige Freude Durch Christus, unseren Herrn Amen Gebet von Jesus Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser innerstes Empfinden gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes seien eins Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um den Wach zu sehen Gebet zur Gottesmutter Maria Allerseligste Jungfrau Maria Meine himmlische Mutter Ich öffne dir mein Herz und bitte dich Mit kindlicher Liebe und mit demütigem Glauben Entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben Wir bitten dich, komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme Die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens Mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde Die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens Damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere Jetzt und in Ewigkeit Amen Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens Allerseligste Jungfrau Maria Unsere liebe Mutter im Himmel Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast Zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen Einfache unsere Sprachenherzen mit der vom Heiligen Geist geschürten Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens zur vollkommenen Gottes- und Nächstenliebe Um so mit dir vereint, Gott und unsere Mitmenschen zu lieben Hilf uns, so großmächtige Königin der Herzen Dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um Auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe Das Feuer des Hasses auszulöschen So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe Auf den Thronen der Altäre der beseligende König und die Mitte aller Herzen Amen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Und allen deinen Segen Und allen deinen Segen